Wir schnappen uns einen neuen O-Ring, schneiden diesen durch, sodass wir zwei saubere Enden haben, die wir gleich miteinander verkleben werden. Wir nehmen uns dazu Loctite 406, welches sich perfekt eignet, um Polymere zu verkleben. Der O-Ring wird an die entsprechende Stelle gelegt, unten eingeklemmt, ein kleiner Tropfen vom Loctite auf das offene Ende, obere Ende schnappen und auf die andere Stelle drücken. Das machen wir 30 Sekunden lang, einmal kräftig durchatmen, drüber wischen und fertig ist es.